Der nächste Titel ist wiederum, wo ich schon erwähnt habe, von George Shearing, eine Komposition von ihm. Und zu seinem 80. Geburtstag in der Carnegie Hall gab es ein Konzert, wo er bei der Ansprache sagte, ich habe 300 Kompositionen geschrieben, 299 sind so holprig über die Bühne gegangen. Und jetzt hören Sie einen, der zu einem Welthit und Evergreen wurde. Es ist der Titel Lullaby of Birdland. Ella Fitzgerald hat, bevor George Shearing mit der eigenen Band diesen Titel aufnahm, hat sie schon eine Plattenaufnahme gemacht mit diesem Titel. Und Sie hören jetzt wieder im George Shearing-Stil Lullaby of Birdland. Thank you.
design. Never in my birdland could Stevie hurts to repeat and the phrase how I feel. Have you ever heard two turtles dance? Bill and Cool. Well, they laugh. That's the kind of magic music we get from our lips. Well, they kiss. And there's a weepy old willow. He really knows how to cry. That's how I'd cry in my pillow if you could tell me farewell and goodbye. Lullaby of Berlin, whisper low. Kiss me sweet and then we'll go. Flying high in Birdland, high in the sky up above. We're in love. Mikino Kanube, danke. Diego Dacunha.